So, jetzt sind wir wieder da. Jawohl, bei Euro Truck Simulator 2, Multiplayer. Yeah. Mal sehen, was hier so losgeht. Abgeht hier. So. Erstmal wieder klarkommen. Wie war So. Na gut. Wir müssen erstmal einen Auftrag. Genau, gut, gehen wir hin. Guck mal, was für Aufträge gibt. Jo. Machen wir extreme Aufträge natürlich. Frage ist, wo bist du? Also Dortmund. Dortmund? Nein. Irgendwas Dortmund. Doch, Dortmund habe ich eins. Ja, ja. Geschenke. Geschenke. Nee, das ja. Ja, machen wir das? Ja, obwohl Weihnachten haben wir nicht mehr, aber trotzdem. Egal. Ist egal. Los geht's. Wir haben mal 30.000. Oh, und es passt die mit dem Sound. Wow. Wo muss man hin? Da hinten. Und man weiß es, ne? So, ich fahr schon mal hin. So, los geht's. Jawohl. Ja, wenn ihr mitfahren wollt, wir sind auf dem Server 3. Falls ihr mitfahren wollt, seid ihr herzlich eingeladen. Wir fahren jetzt von Straßburg nach Dortmund Geschenke ausliefern. So. Hoffentlich sind meine Fahrradskills besser geworden seit dem letzten Part. Mhm. So, achso, blinken muss hier. Ja. Und bevor ich es vergesse, nächste Woche kommen keine Videos. Leider. Tja, weil du im Krankenhaus bist. Ja. Leider. Ich muss leider ins Krankenhaus. So. Gehen wir mal da rein. Deswegen wollte ich ja heute den Stream machen. Genau. Das ist richtig. Oh, ich fahre ein bisschen zu schnell. Bei meinem Geschmack. Und So. ich muss warten. Oh. Vorsicht. So, ich warte mal. So. So, ich gehe schnell mal durch. Oh! Oh, jetzt rammen sie mich wieder alle. Das gibt's doch gar nicht. So. Warum nennt er mich Idiot? Dafür kann ich ja nichts. Wenn der im Weg steht. Ich habe nichts gehört. Mann, immer diese Leute, die einen im Weg rumstehen müssen. Ne? Und der eine vor mir leckt da rum. Das gibt's doch gar nicht. Kannst du bitte aufhören rumzulecken? Ne? Na, der hat halt die Leitung nicht. Ich glaube, da hat jemand eine Bambusleitung bestellt. So. So. Und? Dann schon was los hier in die Firma hier. Mal gucken, ob wir einen Konvoi sogar schaffen. Ne? Aber ich glaube eher nicht. Ja. Okay. Ups.
Kollision, oder? Also jetzt hast du eine Kollision. Ja, der war so nah an die Einfahrt. Hier ist was los. Oh je, so viele Leute. Ja. Ein Fleck. Kinder wird's gewarnt. So, ich gehe schon mal ein bisschen weiter vor. Da darf ich stehen. Oh. Wie viele Stunden haben wir denn eigentlich? Wie viele Stunden, ne? 7 Stunden, 38 Minuten steht bei mir. Das geht ganz einfach. So, bist oder du? soll ich? Da bist du. Okay, dann fahren wir mal los. Fahr du voraus diesmal. Ja, erstmal hier reinlassen hier. Den da jedenfalls erstmal. Okay, ich komme nach. Der fährt rückwärts. Oh, du hast geleckt. Der fährt rückwärts. Wie hab ich den? Ups. Oh. Okay. Wow, Oh. Na? Wärts? ich gebe schon eigentlich ist voll Gummi. Damit leckst du einfach. Ein bisschen. Das ist, weil ich noch dabei stream. Achso. Ja, da habe ich mehr. Da habe ich 50 ms. Naja. Sonst habe ich immer 20. Das müsste doch irgendwie doch klappen. Ich gehe noch. So, dann mal los, ab nach Dortmund. Ja, nach Dortmund. So. 50 darf man ja noch fahren. So, So. entdeckt hinter dir. Ja. Wir fahren einfach ganz gemütlich, kein Stress. Ja. Also so viel, wie viel auch erlaubt sind, fahren wir. Alles. Ach, hier gleich wie nochmal hier runter gleich. So. Ich komme dir schon entgegen, ne? Also nach, meine ich. Ja, hingegen. So. Hoffentlich passt auch. Deshalb So. müssen wir jetzt geradeaus oder müssen wir dahin? Ja, geradeaus. So. Nein, scheiße. Aber geht sowieso nur mal drauf. Ich folge dir. Komisch, mir zeigt es, dass ich da daneben fahren muss. Ich weiß. Ist ja blöd. So, Da kommen wir, wir fahren sowieso dann hier drauf. ja. Von daher passt es schon. So, ich bin fast wieder hinter dir. Mhm. Also geht gar nicht. Und hier noch so. Oh. Naja, ist ja 90 ist erlaubt. Stimmt ja. Ups. So. Dann mal los. Yep, Mit sogar Livestream-Radio. Das ist doch toll. bei mir nicht. Bei mir gibt's schöne YouTube-Musik. Dass es ja keinen Stress gibt.
So, müssen wir mal alle. Gehen wir mal dahin. Oh, da hinten ist Maut. Vorsichtig. So. Stopp. So, und weiter. So. So. Einfach ganz gemütlich fahren. Genau. Oh, da ist eine Tankstelle, wo wir unser Kakao oder Kaffee füllen. Hm. Ich glaube, ich muss eh mal tanken gehen. Ich habe vergessen zu tanken. Stimmt, ich gehe ja mal Sicherheitsmaßnahmen tanken, weil ich bin auch bald im roten Bereich. Wir haben jetzt zwar erst ab ein Viertel leer, aber Noch 155 Scheiße, Liter nicht. auf das. so langsam. Und da. So. Mach. So, dabei trinke ich mal kurz. Und du derzeitig, wenn ich zahle, dann meinen Kakao füllen. Der Kaffee, je nachdem. Mein Geld ist ja bereit. Ja. Wo immer ein Sandwich. Hm. So, weiter geht's. Ja, weiter geht's. Ich bin jetzt dran. Und dann wollen wir mal. So, warten wir hier auf dich. Mir ist wundern mit dem Geld, das ist halt beim Multiplayer so, wenn wir viele Leute haben in der Firma. Weil die gehen ja jeden Tag Aufträge fahren. Auch wenn du nicht online bist. Ja. So, und weiter geht's. Mein Kakao ist voll. Jetzt kann es weitergehen. So, vorsichtig. Das kann ja glatt sein. Wer weiß. Jo. Ups, Finger vergessen wieder mal. So. Da kommt wieder ein LKW, ja. Und da kommt noch einer. Einfach aufs Fahren konzentrieren und einfach schön sich zurücklegen. Ja. So wie es sich gerade. Leute. Aber das sieht wirklich nach einer Stimmschichtung draußen aus. Ja. Jetzt machen wir. Oh, ein neues so an. So, Machen wir mal schalten. Wir schauen mal an, mal ein bisschen. denkst du? Also ich hab's jedenfalls ein bisschen an. Naja, machen wir auch mal. So. Wow. Jai. Ich fahr mal wieder besoffen, ne? Ich glaub, das war zu viel Alkohol vorhin. So, wo geht's gleich jetzt runter wieder? Mhm. Vorsichtig. Nach Mannheim? Echt? So, Okay. bisschen langsamer bremsen. So. So, mal gucken. Und dann nach links und dann kommt die Maut schon wieder. Schon wieder? Oh je. Yep. Jetzt kann ich es mal abkassieren, wahrscheinlich. Bahn ist frei, dann hätte ich diesen Punkt gesehen. So. Stopp. Langsam. Und weiter geht's. LOL! Bei mir ist gar nicht die Schranke offen. Und du fährst durch.
Ich bin halt Magier. 33 € hat sie gekostet. Geht eigentlich noch. Ja, hab schon mal mehr bezahlt. Für eine Maut. 80 ist erlaubt. Dann bauen wir 80 auf den Berg drauf. Erstmal so viel hochkriegen. So. Und wieder runter den Berg. So, noch 6 Stunden sind es noch bis dahin. Also 6,5 Stunden noch. Ungefähr. Dann sind wir da. So. Ja, Ah, da hinten ist schon bis wieder jetzt ist ein noch Schiff. schön entspannt. Aber wer weiß, was da kommt. Ja, man weiß, wie viele dann in Dortmund sind oder so. Dann diesen Chaos herrscht. So. Danken waren wir erst. Brauchen wir Ja. gar nicht mehr danken. Genau. So, 80 darf man ja erst noch fahren. So. Jetzt geht's bergunter wieder mal. Yep. Und nicht Naheit und nicht Naheit. Ja. Oh Mann, wie viel muss ich schneiden? Ja, das ist ja der Wintermord. Oh, fast die Schild genommen. Ich hab mal gehört, auch wenn der Mod nicht da drin hast, schneid's trotzdem. Ja, Ja. Haben die ist so wirklich- Update gemacht, dass es bei jedem schneit. also kann ich den Wintermord eigentlich ausmachen, ne? Da hast du bloß keinen Schnee Liegen. liegen, ja. Na, mal gucken. So, 96 fahre ich auf einmal, weil es ja bergab gegangen. Stimmt, das war ja schneller als geplant. So, ich bin irgendwo da drüben. Ja, aber solange wir noch den LKW unter Kontrolle haben, geht's. Ja, jetzt geht es ein bisschen wieder bergauf. Da verliert man auch wieder Tempo. Genau, kann er mich wieder ein bisschen einholen. So, ganz nach oben. Wow. Schön durch Frankreich durchfahren. Ich denke mal, wir sind schon in Deutschland. Ja, Wir waren ja von Straßburg gestartet. Und es ist ja Nähe von Deutschland. das ist an der Grenze von Deutschland. Ja. Na, wir werden dann Ich sehen. denke mal, wir sind in der Nähe von Mannheim. Denke ich mal. Da kommt Stuttgart drauf. Nee, wir fahren ja nach. Andere Richtung. Frankfurt. Dann gucken wir weiter, wo wir hinfahren. Ich könnte ja mal spaßenshalber mal gucken, wo wir sind. Genau, ich warte auf dich mal. Wow. So, ich gucke mal. Ach, wie ich gesagt habe, Mannheim. Ja, nur dass wir dann auch anstatt nach rechts nach links fahren. Ja. Landstraße und dann Dann kommt die Autobahn. das kleine Stück bei Köln, die Autobahn, die A4. Und dann gehen wir auf die 45 drauf und dann Dortmund. Dann sind wir schon da eigentlich. Na gut, Oh ja, kommen zwei. dann- Ja, Ja, ich fahre auf das Flatbad dort. Ich warte kurz mal noch. So, kommst oh, du? 60 ist hier nur erlaubt. 60? Yep. Bei mir steht's 80. Vielleicht kommt jetzt wieder 80. Mal gucken. So. Ich starte auch weiter. Jetzt kommt 70. Ich beeile mich schon mitfahren. Bei mir steht 60.
Bei mir steht 70. Jetzt kommt 30, oder? Ja, 30. Oh. Jetzt schnell auf die Bremse. Ganz langsam durch. Mhm. Und weiter auf 70 fahren. Jetzt geht's wieder berghoch. Bei mir steht 60. Das kann nicht sein. Doch, Oh. da. Bei mir ist jetzt 80. Keine Ahnung. Ich war lieber 60. Ja, ich mach's auch mal. Da hinten kommt, was man da nach links? Da kommen 2. Und 2. Die Hupen. Die haben immer noch so ein Text da vor ihren Namen. Wie macht man das überhaupt? So ein Text. Weiß es einer? Wenn ja, dann schreibt mal bitte. So. Bergab. Jetzt wieder. Bei dir ist immer noch? Ja. Ja. Bei mir hat sich geändert. Ab 80. Hm. Komisch. Das ist wirklich sehr, sehr komisch. Oh, jetzt muss ich langsam fahren. Jetzt geht's ganz steil ab. Und hier steht 60. Jetzt fahre ich gerade fast 50. Oh. Ruhig. Super. So. Da hinten scheint wieder Baustelle zu sein. Baustelle. Ja. Bestimmt wieder 30 erlaubt nur. Nein. Das ist bei der Brücke da. Ach so, ich habe gedacht, auf dem Weg. Habe ich echt gedacht. Wieso fahre ich langsamer? Ich habe zwar Tempomat angeschaltet, aber anscheinend will es nicht. Komisch. Oh je, das sind lauter Baumstämme im Weg. Nur noch 60. Ja. Tatsache. Ist eine Landstraße. Bei mir steht aber 80. Ich Ja. fahr mal lieber auch mal 60. Nicht, dass ich von dir wegfahre. Nicht, dass bei dir irgendwas anderes steht. 46 ms habe ich. Und dann kommt gleich einer. Ja, entgegen. Und da. Wo sie an der Ecke, der könnte wirklich sehr schnell kommen, würde ich sagen. Ja, was machen gemütlichen. Genau. 4 Stunden haben wir noch. 8000 Kilometer bin ich mit dem LKW gefahren. 8000 schon, bei mir sehe ich es nicht so. Fast 9000. Noch 400 Kilometer und dann habe ich 9000. Noch 4 Stunden und 9 Minuten, dann sind wir in Dortmund. Ja, den habe ich ja, den LKW habe ich schon fast 44 Folgen lang. Echt? Ja, Oh. Was ist überhaupt für LKW? ein Scania habe ich. Scania, ich fahre gerade Renault. Die machen nicht nur gut aus, sondern auch gute LKWs wahrscheinlich. Oh. Über eine Schranke und lauf. So, Ja, fahren wir schon 60. da ist ein Dorf. Da ist nur 50 erlaubt. Ich fahre gerade 51 fahre ich. Tankstelle. So.
Jetzt kann ich wieder schneller fahren. Jeez. Oh, schon 200 Meter bist du von mir weg. Ich bin gerade aus dem Dorf raus eigentlich. Dahin bin ich ja. Mhm. Jetzt kann ich wieder 80 fahren eigentlich. Ist bei mir 60. Das gibt's nicht. Das ist wahrscheinlich ein Bug. Bei dir vielleicht. Warum bei mir? Weil Landstraße ist meistens nur 60. Hm. Oh, ein kleiner Berg. Überholverbot. Ja, Ja. also das nicht überholen. Mhm. Eigentlich. Aber manche machen es trotzdem hier. Ja, weil sie sich Multiplayer. beeilen und Lieferungen auszuliefern. Wie in Est haben wir auch keine Zeit. Genau. So, aufgehoben ist es jetzt auch noch. Also du sagst 60 fast. Ja, ich war 60. Ich war auch gleich mal 60. So, Also 62 für euch. schreibt, ob der Sound passt, ne? Ich weiß es nicht. Genau. Wenn nicht, kann ich auch ein bisschen die Musik leiser machen oder genau. Spiel. Schreib's nochmal. Schreibt mal hier in den Chat. Ich kann ja das lesen. Traut euch einfach. So. Es herrscht immer noch 60 Ja. Erlaubnis. Und sieht aus, dass man überholen darf hier. Da kommt 2 entgegen. Einer hast du gerade erst, jetzt kommt der nächste. Ja, so eine schlechte Trompete angehört. Mhm. Wie eine schlechte Trompete. Da hätte man eine Kartoffel reingestopft. Meinst du, die Trompete hat noch ein Loch, wo das woanders rauskommt? Ja. Der Sound. So. Jetzt geht schon wieder Berg runter. Überholverbot. So. Da kommt noch einer, da kommen 2 entgegen. 3. Oh, der eine überholt. Nee, ist doch nur 2. Nee, oh. Und Unfall und oh, ja, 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 Der ja. eine mit dem Tank, Leck orange. der eine mit dem Tank hat den anderen wegstoßen, so dass er in den Schnee gelangt ist. Oh. Oh, Sachen gibt's. Eigentlich hätte ich vorwarnen müssen, dass es ein Unfall ist. Da kommt der nächste. Der fährt auch irgendwie sehr schnell. Sag doch, die haben keine Da Zeit. kommt noch dafür. einer. Und noch einer. Oh, der rammt mich fast. Eieieiei. Hier ist was los jetzt. Auf die Jetzt, Landstraße. jetzt kommen sie. Jetzt kommen sie. Und dann rammen sie uns wieder. Hm. Oh Mann. Wo ist das dann?